In der Straße, da ist auch ein kleiner Wasserfall, aber Kreislauf. Es wird Wasser gepumpt und an der Seite des Wasserfalls schöne Kachelbenke. Bei den Kachelbenke auch Keramik von Sevilla, Triana Sevilla. Da sieht man etwas besonders von jeder Gemeinde und auch die Wappen, die Wappen von den Gemeinden auf Gran Canaria. Und vom Platz der Kirche in Virgas, auch tolle Blicke in den Norden. Well, let's continue. Du, Virgas, was in Troarucas. Und Virgas, really nice, der Strip. Since 1995, you know, on the top of the lovely street, you're gonna see each island represented. And even from each island, a nice landscape, made of ceramic tiles designed in Badajoz, Iberian Peninsula. Beneath of the same street, an artificial fountain pumping the water.